So, hallo Leute und herzlich willkommen zu einem weiteren kleinen Video von mir. Ja, heute ist wieder Cover-Samstag, ich nenne es jetzt einfach mal so. Ich gucke, dass ich so, ja, so alle zwei Wochen am Samstag mal irgendwas covern kann. Sei es auf dem Klavier oder tatsächlich sogar irgendwas stimmlich. Ja, und diese Woche hat es mir leider nicht mehr so wirklich gereicht, will aber trotzdem was raushauen und dachte, ja, jetzt bringst du es halt. Ich habe vor Urzeiten, ja, was heißt, vor Urzeiten ist es auch nicht, ist es noch gar nicht so lang her, ein bisschen Blödsinn gemacht und ein paar Sachen gecovert, so spaßeshalber. Und ja, ich würde sagen, eins davon benutze ich jetzt mal. Und liebe Freunde der gepflegten Unterhaltung, bitte nehmt dieses Lied natürlich nicht zu ernst, solltet ihr in der jeweiligen Altersgruppe sein. Aber ihr wisst, glaubt, wie ich das meine. Also ist gecovert, nur mal so zur Info. Also das gibt schon Original. Ja, mehr dazu will ich eigentlich auch gar nicht sagen. Genießt die zwei Minuten. Oh Gott, ich schäme mich jetzt schon. Und wünsche euch noch einen entspannten Tag. Bis dann, haut rein. Ciao. Hallo Leute. Mein Name ist JutlaKingMarschla1999 und ich finde, dass er ist voll LW geworden und er spielt jetzt voll die blöden Kackbundspiele und ich sag euch jetzt auch warum. Battlefield und Call of Duty, ja das kauft mir meine Mutti. Ich würd sie ziehen, mal Rapids her. Doch ohne Paypal geht nix mehr. Auf jeden Fall, das wollt ich sagen, wer was anderes spielt, ihr plagen. Weiß nicht, was gute Spiele sind und ich ein dreckig Hurenkind. Ich bin der JutlaKing, ich weiß, was gute Spiele sind. Peng, peng, peng und ganz viel Bum, da fallen alle Feinde um. Ich bin der JutlaKing, der ganz früh am Computer hing. Ich bin der Boss im Internet, wenn ich mich mit dem King ganz fett. Retro-Spiele sind so ranzig, fast wie Papa, 25 Jahre alt und scheiße hässlich. Arscher, Leiche, unvergessend, dass das meine Meinung ist. Wer sowas spielt, auch scheiße ist. Denn ich bin cool, weil ich es bring, sonst wär ich nicht der JutlaKing. Ich bin der JutlaKing, ich weiß, was gute Spiele sind. Peng, peng, peng und ganz viel Bum, da fallen alle Feinde um. Ich bin der JutlaKing, der ganz früh am Computer hing. Ich bin der Boss im Internet, wenn ich mich mit den Kindern fett. Oh, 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 hübsches Ding, ich versteck mein Ehering. Ich bin hier der JutlaKing, denn ich hab Swag und Blingelingeling. Dieser Text macht gar keinen Sinn mehr, sagst du mir doch, bist behindert. Du bist einfach viel zu dumm und dieses Lied, das ist jetzt um. So, schnauze voll jetzt mit den Scheißspielen hier. Kacke alles. Boah, wieso bin ich denn jetzt geblockt? So ein Arschloch.